Das hier ist der Mac Mini M4 Pro und Alter, meine Leidenzeit, die war lange. Viermal wurde der Liefertermin verschoben und ich habe ungefähr 5 Wochen gewartet, aber jetzt... Junge, was geht? Zieht euch mal rein, wie klein das Ding ist. Hier ein Feuerzeug zum Vergleich. Warum brauche ich das Ding überhaupt? Ja, ich will 3D-Stuff lernen, ich will After Effects filmen, Making, das volle Programm. Ich habe richtig Bock drauf. Meine Maschine schmiert aber ständig ab. Und das Ding hat 48 Gramm. Ob das reicht, das werdet ihr auf meinem Kanal erfahren. Natürlich gibt es auch weitere Behind-the-Scenes-Videos. Also reinfolgen.